Ich wusste, dass du keine... Fick dich, Kidman! Du kannst dich nicht verstecken. Weit kannst du nicht sein. Sei kein Feigling. Komm her, verdammt! Sei kein Feigling. Komm her, verdammt! Zeig dich, verdammt! Du hast uns hierher gebracht. Dafür bringe ich dich um. Du hast uns hierher gebracht. Dafür bringe ich dich um. Da bist du ja. Weit kannst du nicht sagen. Da bist du! Weit kannst du nicht sein. Renn nicht weg! Ich erwisch dich sowieso!
kannst du nicht sein. Richtig. Weit kannst du nicht sein. Scheiße! Zeig dich, verdammt! Da bist du ja! Weit kannst du nicht sein. Da bist du ja! Weit kannst du nicht sein. Ich werde dich finden und in Stücke reißen. Ich weiß, wer du bist. Ich wusste, dass du keine von uns bist. Bist du ja. Weit kannst du nicht sein. Du kannst dich nicht verstecken. Weit kannst du nicht sein. Du kannst dich nicht verstecken. Weit kannst du nicht sein. Du hast uns hierher gebracht. Dafür bringe ich dich um.
Warum zwingt ihr mich dazu? Verdammt, Joseph! Du hättest dich nicht einmischen sollen! Gibt es Taten, für die sie sich schämen? Moment mal. Das Haus. Nein, das kann nicht sein. Miss Kidman, bitte erzählen Sie mir von Ihrer Familie. Nächste Frage. Nein, wir haben dieses Gespräch schon so lange hinausgezögert. Es ist wichtig, damit wir Sie besser verstehen. Sie haben sich nie um mich gekümmert. Ging immer nur um Ihre Kirche. War aber eher eine Sekte. Es war wie eine Strafe. Nichts, was ich getan habe, war gut genug für Sie. Wurden Sie misshandelt? Nein, eher ignoriert. Als ich abgehauen bin, war Ihnen das egal. Sie haben nicht mal nach mir gesucht. Und Sie wollten nie zu Ihnen zurück? Doch. Ein paar Jahre später. Sie waren fort. Alle waren fort. Es war, als wäre die ganze Stadt umgezogen. Ich hätte etwas empfinden sollen. Habe ich aber nicht. Und wie denken Sie jetzt darüber? Immer noch so. Sollen Sie doch verraten. Aber es ist eigenartig. Es gab eine Statue in der Stadt. Ein Engel, der das Gesicht in die Hände gelegt hatte. Als ich klein war, dachte ich immer, er sei traurig. Jetzt glaube ich eher, dass selbst die Statue wusste, wie erbärmlich das Leben dort war. Ein schrecklicher Ort.
Leslie! Leslie, halt! Nachts schaute ich auf die Statue mitten in der Stadt. Sie schien um das vergeudete Leben an diesem Ort zu trauern. Meiner Vergangenheit. Stan erschafft das.